Hallo, kleine Entdecker. Heute geht es um einen bunten und faszinierenden Vogel, den Tukan. Wusstet ihr, dass der Schnabel eines Tukans fast so groß ist wie sein ganzer Körper? Aber keine Sorge, der Schnabel ist ganz leicht, weil er aus einem speziellen Material besteht, das innen hohl ist. Tukane leben in den tropischen Regenwäldern von Südamerika und lieben es, in den Bäumen zu klettern. Sie können nicht besonders gut fliegen, aber dafür sind sie echte Springprofis. Und was essen Tukane? Vor allem Früchte. Mit ihrem großen Schnabel pflücken sie die leckersten Stücke direkt aus den Bäumen. Ihr buntes Gefieder hilft ihnen, sich im Regenwald zu verstecken. Ja, auch knallige Farben können Tarnung sein. Ziemlich cool, oder? Schreibt uns in die Kommentare. Welches Tier wollt ihr als nächstes kennenlernen? Bis bald und bleibt neugierig.